Die Herrlichkeit des Wortes Gottes. Voll denen, deren Weg untadelig ist, die nach dem Gesetz des Herrn leben. Voll denen, die seine Zeugnisse halten, die ihn von ganzem Herzen suchen, die auch kein Unrecht tun, auf seinen Wegen gehen. Du hast geboten, eifrig deine Befehle zu halten. Oh, dass mein Leben deine Satzungen mit ganzem Ernst hielte. Wenn ich nur auf deine Gebote achte, dann werde ich nicht zu Schanden. Ich danke dir von aufrichtigem Herzen, dass du mich die Rechte deiner Gerechtigkeit lehrst. Deine Ordnungen will ich halten, verlass mich nie. Wie wird ein junger Mann seinen Weg unsträflich gehen, wenn er sich nach deinem Wort verhält? Ich suche dich von ganzem Herzen, lass mich nicht von deinen Geboten abirren. Ich behalte dein Wort in meinem Herzen, damit ich nicht gegen dich sündige. Gelobt seist du, Herr, lehre mich deine Ordnungen. Ich will mit meinen Lippen alle Weisungen deines Mundes erzählen. Dass ich dem antworten kann, der mich schmäht. Denn ich verlasse mich auf dein Wort und nimm das Wort der Wahrheit ja nicht von meinem Mund, denn ich hoffe auf deine Rechte. Ich will dein Gesetz stets halten, immer und ewig. Und ich gehe in weitem Raum, denn ich suche deine Befehle. Ich rede von deinen Ordnungen vor Königen und schäme mich nicht und habe Freude an deinen Geboten. Sie sind mir lieb, ich hebe meine Hände auf zu deinem Gebote, die mir lieb sind, und rede von deinen Ordnungen.
Denke an dein Wort für deinen Knecht, auf das du mich hoffen ließest. Das ist mein Trost in meinem Elend, dass dein Wort mich erquickt. Die Stolzen haben ihren Spott mit mir, dennoch weiche ich nicht von deinem Gesetz. Herr, wenn ich daran denke, an deine ewigen Rechte, dann werde ich getröstet. Ich bin wütend über die Gottlosen, die dein Gesetz verlassen. Deine Ordnungen sind mein Lied im Haus meiner Pilgerschaft. Herr, ich denke des Nachts an deinen Namen und halte dein Gesetz. Das ist mein Schatz, dass ich deine Befehle halte. Ich habe gesagt, Herr, das soll mein Teil sein, dass ich deine Worte halte. Ich flehe vor deinem Angesicht von ganzem Herzen. Sei mir gnädig nach deinem Wort. Ich habe meine Wege überdacht und meine Füße zu deinen Zeugnissen gewendet. Ich eile und säume nicht, deine Gebote zu halten. Die Hürde der Gottlosen beraubt mich, aber ich vergesse dein Gesetz nicht. Um Mitternacht stehe ich auf, um dir für die Ordnungen deiner Gerechtigkeit zu danken. Ich halte mich zu allem, die dich fürchten und deine Befehle halten. Herr, die Erde ist erfüllt mit deiner Gnade. Lehre mich deine Ordnungen. Du tust deinem Knecht Gutes. Herr, nach deinem Wort, lehre mich heilsame Einsicht und Erkenntnis, denn ich glaube deinen Geboten. Ehe ich gedemütigt würde, irrte ich, nun aber halte ich dein Wort. Du bist gütig und freundlich, lehre mich deine Ordnungen. Die Stolzen erdichten Lügen über mich, ich aber halte deine Befehle von ganzem Herzen. Ihr Herz ist gefühllos wie Fett, ich aber habe Freude an deinem Gesetz. Es ist gut für mich, dass du mich gedemütigt hast, damit ich deine Ordnungen lerne. Das Gesetz deines Mundes ist mir lieber als 4000 Stück Gold und Silber. Deine Hand hat mich gemacht und bereitet. Unterweise mich, damit ich deine Gebote lerne. Die dich fürchten, sehen mich und freuen sich, denn ich hoffe auf dein Wort. Herr, ich weiß, dass deine Gerichte gerecht sind. In Treue hast du mich gedemütigt. Deine Gnade soll mein Trost sein, wie du deinem Knecht zugesagt hast. Lass mir deine Barmherzigkeit widerfahren, damit ich lebe, denn ich habe Freude an deinem Gesetz. Ach, dass die Stolzen zu Schanden würden, die mich mit Lügen niederdrücken. Ich aber will über deine Befehle nachdenken. Ach, dass ich die zu mir hielten, die dich fürchten und deine Zeugnisse kennen. Lass mein Herz untadelig in deinen Ordnungen bleiben, so dass ich nicht zu Schanden werde. Meine Seele verlangt nach deinem Heil. Ich vertraue auf dein Wort. Meine Augen sehnen sich nach deinem Wort und sagen, wann tröstest du mich? Denn ich bin wie ein Schlauch im Rauch. Deine Ordnungen vergesse ich nicht. Wie viele Tage bleiben deinem Knecht noch? Wann willst du Gericht halten über meine Verfolger? Die Stolzen graben mir Grüben, sie, die nicht nach deinem Gesetz sind. Deine Gebote sind Wahrheit. Sie verfolgen mich mit Lügen. Hilf mir! Sie haben mich beinahe umgebracht auf Erden. Ich aber verlasse deine Befehle nicht. Erquicke mich durch deine Gnade, dass ich die Mahnungen deines Mundes bewahre. Herr, dein Wort bleibt ewig fest im Himmel. Deine Wahrheit währt von Gesellschaft zu Gesellschaft. Du hast die Erde gegründet und sie bleibt bestehen. Nach deinen Ordnungen stehen sie bis heute, denn es muss dir alles dienen. Wenn dein Gesetz nicht mein Trost gewesen wäre, wäre ich in meinem Elend vergangen. Ich will deine Befehle niemals vergessen, denn du erquickst mich damit. Ich bin dein, hilf mir, denn ich suche deine Befehle. Die Gottlosen
lauert mir auf, um mich umzubringen. Ich aber achte auf deine Zeugnisse. Ich habe gesehen, dass alles Vollkommene ein Ende hat, aber dein Gebot gilt unbegrenzt. Wie habe ich dein Gesetz so lieb? Täglich denke ich darüber nach. Du machst mich mit deinem Gebot weiser, als meine Feinde sind, denn es ist ewig mein Schatz. Ich bin verständiger als alle meine Lehrer, denn ich sinne über deine Zeugnisse nach. Ich bin klüger als die Alten, denn ich halte mich an deine Befehle. Ich vermehre meinen Fuß alle bösen Wege, damit ich dein Wort halte. Ich weiche nicht von deinen Rechten, denn du lehrst mich. Dein Wort macht mich klug, darum hasse ich alle falschen Wege. Dein Wort ist eine Leuchte für meinen Fuß und ein Licht auf meinem Weg. Ich schwöre und will es halten, dass ich die Ordnungen deiner Gerechtigkeit halten will. Ich bin sehr gedemütigt. Herr, erquicke mich nach deinem Wort. Lass dir, Herr, das willige Opfer meines Mundes gefallen und lehre mich deine Rechte. Mein Leben ist ständig in Gefahr, aber ich vergesse dein Gesetz nicht. Die Gottlosen legen mir Stricke, ich aber irre nicht von deinen Befehlen ab. Deine Zeugnisse sind mein ewiges Erbe, denn sie sind die Wonne meines Herzens. Ich neige mein Herz immer und ewig nach deinen Ordnungen zu tun. Ich hasse die Wankelmutigen und liebe dein Gesetz. Du bist mein Schirm und Schild. Ich vertraue auf dein Wort. Weicht von mir, ihr Übeltäter. Ich will die Gebote meines Gottes halten. Erhalte mich durch dein Wort, damit ich lebe, und lass mich nicht zu Schanden werden. Stärke mich, damit ich gerettet werde, dann will ich stets meine Lust haben an deinen Ordnungen. Du zertrittst alle, die von deinen Ordnungen abirren, denn ihre Täuscherei ist nichts als Lüge. Du wirfst alle Gottlosen auf Erden wie Schlacken weg, darum liebe ich deine Zeugnisse. Ich fürchte mich vor dir, so dass mir die Haut schaudert, und entsetze mich vor deinem Gerichten. Ich übe Recht und Gerechtigkeit, übergib mich nicht denen, die mir Gewalt antun wollen. Vertritt du deinen Knecht zum Besten, damit mir die Stolzen nicht Gewalt antun. Meine Augen sehnen sich nach deinem Heil und nach dem Wort deiner Gerechtigkeit. Händle mit deinem Knecht nach deiner Gnade und lehre mich deine Ordnungen. Ich bin dein Knecht, unterweise mich, damit ich deine Mahnungen erkenne. Es ist Zeit, dass der Herr handelt. Sie haben dein Gesetz gebrochen. Darum liebe ich dein Gebot mehr als Gold und Feingold. Darum halte ich aufrichtig alle deine Befehle. Ich hasse jeden falschen Weg. Deine Zeugnisse sind wunderbar, darum bewahrt sie meine Seele. Wenn dein Wort offenbar wird, dann erleuchtet es und macht die Einfältigen klug. Ich sperre meinen Mund auf und lechze nach deinen Geboten, denn ich habe Verlangen danach. Wende dich zu mir und sei mir gnädig, wie du denen zu tun pflegst, die deinen Namen lieben. Lass meinen Gang in deinem Wort gewiss sein und lass kein Unrecht über mich herrschen. Erlöse mich von der Unterdrückung der Menschen, dann will ich deine Befehle halten. Lass dein Angesicht leuchten über deinen Knecht und lehre mich deine Ordnungen. Meine Augen fließen über von Tränen, weil man dein Gesetz nicht hält. Herr, du bist gerecht und richtig, sind deine Gerichte. Du hast deine Vorschriften geboten in Gerechtigkeit und größer Treue. Ich habe mich beinahe in Eifer verzehrt, weil meine Widersacher deine Wörter vergessen. Dein Wort ist gut geläutet und dein Knecht hat es lieb.
Ich bin gering und verachtet, doch deine Befehle vergesse ich nicht. Deine Gerechtigkeit ist eine ewige Gerechtigkeit und dein Gesetz ist Wahrheit. Angst und Not haben mich getroffen, ich habe aber Freude an deinem Geboten. Die Gerechtigkeit deiner Ordnungen ist ewig. Unterweise mich, dann lebe ich. Ich rufe von ganzem Herzen, erhöre mich, Herr, dann will ich deine Ordnungen halten. Ich rufe zu dir, hilf mir, damit ich deine Zeugnisse halten. Ich komme der Morgendämmerung zuvor und schreie, auf dein Wort hoffe ich. Meine Augen kommen den Nachtwachen zuvor, um über dein Wort nachzudenken. Höre meine Stimme nach deiner Gnade. Herr, erquicke mich nach deinem Rechten. Meine boshaften Verfolger kommen herbei, sind aber fern von deinem Gesetz. Herr, du bist nach und deine Gebote sind lauter Wahrheit. Längst weiß ich, dass du deine Mahnungen für ewig gegründet hast. Sieh mein Elend und rette mich, hilf mir, denn ich vergesse dein Gesetz nicht. Führe meine Sache und erlöse mich. Erquicke mich durch dein Wort. Das Heil ist fern von den Gottlosen, denn sie achten deine Ordnungen nicht. Herr, deine Barmherzigkeit ist groß, erquicke mich nach deinem Gesetzen. Meine Verfolger und Widersacher sind viele, ich weiche aber nicht von deinen Vorschriften. Ich sehe die Verrechter und es tut mir weh, dass sie dein Wort nicht halten. Sieh, ich liebe deine Befehle, Herr, erquicke mich nach deiner Gnade. Dein Wort ist nichts als Wahrheit, alle Rechte deiner Gerechtigkeit wären ewig. Die Fürsten verfolgen mich ohne Ursache, und mein Herz fürchtet sich vor deinen Worten. Ich freue mich über dein Wort, wie einer, der eine große Beute macht. Lügen hasse und verabscheue ich, aber dein Gesetz habe ich lieb. Ich lobe dich siebenmal am Tag wegen der Rechte deiner Gerechtigkeit. Großen Frieden haben die, die dein Gesetz lieben. Sie werden nicht straucheln. Herr, ich warte auf dein Heil und handle nach deinen Geboten. Meine Seele hält deine Satzungen und liebt sie sehr. Ich halte deine Befehle und deine Mahnungen, denn alle meine Wege sind vor dir. Herr, lass meine Klage vor dich kommen, unterweise mich nach deinem Wort, lass mein Fehlen vor dich kommen, rette mich nach deinem Wort, meine Liebe sollen loben, wenn du mich deine Ordnungen lehrst. Meine Zunge soll von deinem Wort erzählen, denn alle deine Gebote sind recht. Lass deine Hand mir beistehen, denn ich habe deine Befehle erwählt. Herr, ich habe Verlangen nach deinem Heil und ich habe Freude an deinem Gesetz. Lass meine Seele leben, damit sie dich lobt und deine Rechte mir helfen. Ich bin wie ein verirrtes und verlorenes Schaf. Suche deinen Knecht, denn ich vergesse deine Gebote nicht.